Okay, Buam. Hett mie e bissje blanschen. Palata Bajirumi. Höchstpersönlich. Und der Hanni, er spricht. Ich seh ihn schon. Den Deppen. Palata Losa Hami. So, die Herrschaften, die wir präsentieren mein Denkmal, wo die Baam sin gewachsen, schee. Aber hier do, schee, do die kleiner geworden. Und hier do. Aber passt das? Oder verdeckt das den Bruce Lee? Muss passen, oder? Singen tut man noch. Und vorn darf ich präsentieren mein Rathaus. Das legendäre Rathaus Jupiter. Und mir fehlen noch Banner, schee. Jetzt, ich weiß nicht. Mona, et passt. Da drüben war nix. Hey, ich sag, da unten, mein Rathaus ist fertig. Schaut das geil aus? Am liebsten hätt ich eine Uhr, gell, da wo man. Aber so was gibt's da nicht. Pass auf, den reiß ich weg. Denn die Bude steht. Brauch ich nimmer. Pass auf, Kisten brauch ich aa keine. Da is noch was übrig, gell? Scheinbar irgendwo vergessen. Pass auf, Lämpchen. Oha. Hat die so groß? Wo steht die da her? So, wie schaut das aus? Im Konferenzsaal. Heller leuchtet, gell? Ja gut, kann ich singen lassen. Da draußen passt aus. Da drüben ist noch Lage. Genau wie da. Das könnt ich noch ein bisschen einrichten. Nach Lust und Laune. Aber Freunde, mir fehlt der Boden da drin. Der passt gar nicht. Das heißt, da werden wir jetzt gleich mal den Boden einzimmern. Weil da drunten kann ich eine Bildergalerie machen. Dann hast du gleich mal Rathaus und Kunstgalerie in einem. Und der Rat braucht einen Weg halt, oder? Hätt ich gesagt. Das Weglein. Und es geht dann so aus, oder? Hätt ich gesagt. Muss ausgehen. Das ist ein Prozessor. Ja, wie ist das da drum, G? Eine Birke? So groß isch i. Mit dene Menge Moos. Hat er schun mal sowas gesehn? Do isch widder der Prozessor. Die Stirn do. Hey, do jetzt ins Rathaus. Verstehn uns ganz gut. Also provisorisch do hier. Weil ich brauch jetzt einmal e Balken. Ah, do geht einmal. Diese Trüffel. Alter, do egal, oder? Oh, do egal. Und do brauch ich, oder, mit die annere Ecken. Ich Depp. Und wann passt des? Do muss ich energeh. Do geht e bissel runner, gell? Passt schun. Ich glaab, man kann's so lossen. Aber die Frage is, der Boden do drin. Was nimmt denn do her? Am besten auf jeder Seite das Gleiche, oder? Der Stone Wall als Boden. Oder Stone Roof. Wobei in einem Rathaus muss e bissel schöner ausschauen. Do raus nochmal Kopf. Den Bedrock. Do war's der Limestone. Ich möcht do en Limestone. So, Mister Limestone, was hast du auf Lager? Vielleicht der do, hä? Der als Boden do unten, hä? Oder möcht ich des so mache? Ja, do könnt man, wart einmal. Aha, siehst du des? Zwo Brot. Geht dir des aus bis hinten? Do schun mal net. Do 10. Do dürfte die Trepp net sei. Dann darf des ausgeh. Komm, marsch zurück. Mir machen dann so. Die passt schun. Obsidian 6, aha. Aber meine Slabs, die gehn ja gleich aus. Wobei, mo mal. Sehn mer schun. 25. Un do misst des noch e bissel schön ausleichten, gell? Mann, des is ja kee Gruft. Hey, Brüderlein, was soll des do? So bauen mer net, gell? Aber der Fußball sitzt do, gell? Auf jeder echt bayerischen Baustelle. Aber von der Decken her e bissel niedrig, oder? Wenn du mich fragst. Aber es war so gedacht. Wobei, ändern kann ich's eh nimmer. Also muss ich alles umbauen. Das is auch nicht hier, seht das? Ja gut, passt schon so. War alles so gewollt, gell? So, do bin ich gleich mal rubbidroschen. 196. Gelangen die? Ich mein, 520 hab ich gehabt. Was pfeift jetzt? Hat das gehört? Aber Y, da pfeift was. Ja gut, ich sag dir mal, mit Glück kann's ausgehen. Okay, Mann, es geht aus. Aber auch genau. Aber das da hinten, das gefällt mir nicht. Das ist doch nicht schön. War scheinbar mal anders gedacht. Ich weiß nicht, möcht er da Türchen haben? Aber ich mein, ich geht ja mit der Tür nicht aus, oder? Geht die genau mittig? Mittig vom Block, oder? Der war doof. Aber Kumpel, ich sag dir eins. Da schmeiß ich meinen Prozessor rein. Wobei, wie schaut denn aus? Bratobur. Welcher Prozessor? Ich glaab, die klangen. Wenn ich mol Battle Mist. Ich schmeiß mol weg. Und dann brauch ich da erinnern noch e bissel mehr Licht, gell? E bissel Glühwing. Du weißt ja, muss die so hell sein? Oder klangen die da? Pass auf, da hab ich 6. Da waren 4. Da drüber geht nix. Oh, Scheiße. Hat e paar andere Lampen. Wobei, wart einmal. Hat er da Finger? Brennt er dann die Bude ab? Da, Lämpchen. Damit das e System hat, gell? Net, dass da sich kreuz und quer hängt. Ja gut, der fliegt auf den Scheiße. Wobei, Scheiße nix. Ja gut, Buam. Net symmetrisch. Aber zumindest in einer Linie. Damit es ausgeleuchtet ist. Oh, da herum das gleiche Spielchen. Weil dann hast du es gleich mal. Aber das war die Nacht der Lampen. Ja, bitte, wie rennt um mich wie ein Besoffener, gell? Da ein Lämpchen. Da eine. Und? Hier fliegt da eine hin. Da passt es auch. Da rum passt es, gell? Haben wir schon ausgelotet. Ja gut, da hat man dann noch enorm. Genau wie da rum. Da ist auch nicht gut. Gerade der Konferenzsaal. Wobei des Eckerl do a bissel dunkel is. Das is wiederum gut, gell? Do is ummen mein Rathaus. Wie schaut des bei Nacht aus? Das Rathaus der späten Stunde. Leicht dut, gell? Grad beim Stadtplatz. Der leicht noch net. Bis an mein Denkmal. Wie schaut do aus? Da drunten fährt die Bahn, gell? Der hört die Kacke, do muss jetzt mal weg. Weil sonst sieht man weg durch. Okay, sagt er. Aber was mach ich do? Schmeiß ich Blöcke rein, oder mach ich das so? Is das gut? Da rund. Das is net gut. Aber wärm. Hey, Leafy. Wobei, war ein Schwein. Aber vor der Ratsang is es gleich. Und was möchtest denn, Gerfer? Ja, ein Kistlein. Braucht en Schnee? Ja, net, oder? Ein Journal. Bei der von hinten relativ finster, gell? Aber das wird noch. Aber ich weiß ja net. Möcht ich do am Weg vorbeiziehen? Ja, der Plan gut. Weil eigentlich war der Plan, dass ich do Baum rundum zieh. Ums Rathaus. Und da hinten, pass mal auf. Da is ja hohl, gell? Das heißt, das könnte man noch ausbauen. Da is mit der runter. Der stört ja hier. So, dann nimm ich wieder meinen Bagger. Der Haupel is wickert. 16 Stück, da geht was. Aber Bettenwald neben Bunge. So, passt das? Dann Feuer frei. schlimm sin fort. Hol di Sackerl, voller Dreck, Stock Gold.